Das ist das zehnte Mal heute. Gut gefangen, Killerwahl. Nehmt den Moby Dick vom Platz, bevor er noch ein Autokennzeichen rausrückt. Hey, nur die Ruhe, mein Lieber. Das ist mein Sohn. Entschuldigen Sie sich. Gut, tut mir leid, dass Ihr Sohn ein hirntoter, stinkender Blaukäse-Klub ist. Oh, das reicht. Gut gemacht, Dad.